Der Millionär verkleidete sich als Hausmeister, um die Wahrheit zu sehen. Doch ein einziger Satz der armen Rezeptionistin ließ ihn erstarren. Denn sie sprach über eine Schuld, die er nie beglichen hatte. Niemand erkannte ihn. Der Mann mit dem grauen Overall, der ausgewaschenen Kappe und dem Putzwagen war offiziell der neue Hausmeister. Auf dem Namensschild stand Paul. In Wahrheit hieß er Richard Albrecht, Besitzer des Hotels, Self-Made-Millionär. Ein Mann, der glaubte, Menschen lesen zu können, bis er merkte, dass Zahlen leichter waren als Gefühle. Er hatte sich verkleidet, um herauszufinden, warum die Mitarbeiter kündigten, warum Beschwerden zunahmen, warum sein einst angesehenes Hotel innerlich zerfiel. Die meisten behandelten ihn wie Luft, einige wie Dreck. Ein Manager schrie ihn an, weil der Marmorfußboden Streifen hatte. Nur eine nicht. Die Rezeptionistin. Sie hieß Eleanor, Ende 20, zu dünn, dunkle Ringe unter den Augen. Ihre Uniform war sauber, aber abgetragen. »Guten Morgen«, sagte sie jedes Mal leise. Nicht zu freundlich, aber ehrlich. Richard beobachtete sie, wie Gäste sie demütigten, wie sie Überstunden machte, wie sie nie klagte. Eines Abends war die Lobby fast leer. Regen trommelte gegen die Fenster. Richard wischte langsam den Boden in ihrer Nähe. Plötzlich sagte Eleanor, ohne ihn anzusehen, »Wissen Sie, was das Schwerste an diesem Job ist?« Richard hob den Blick. »Nein, nicht die Gäste«, sagte sie. »Nicht der Lohn«, sie schluckte, »sondern zu wissen, dass man austauschbar ist.« Er erstarrte leicht. »Dieses Hotel«, fuhr sie fort, »gehört einem Mann, der viel verloren hat. Seine Frau, sein Kind.« Richards Hand verkrampfte sich um den Wischmopp. »Die Leute sagen, er sei kalt«, sagte Eleanor leise. »Aber ich glaube, er hat einfach aufgehört hinzusehen.« Richard spürte, wie ihm die Luft wegblieb. »Ich war schon mal hier«, sagte sie weiter. »Vor 7 Jahren. Als Praktikantin.« Sein Herz begann zu rasen. »Ich wurde entlassen«, sagte sie. »Nicht, weil ich schlecht war, sondern weil ich krank wurde.« Richard ließ den Mopp fallen. »Damals«, flüsterte Eleanor, »habe ich an der Rezeption zusammengebrochen. Und niemand kam. Nicht mal der Besitzer, der zufällig im Haus war.« Stille. »Mein Vater starb in derselben Woche«, sagte sie. »Ich hatte niemanden. Und dieses Hotel hat mir gezeigt, wie wenig ein Mensch wert ist, wenn er nichts leistet.« Richard konnte sich nicht mehr bewegen. »Warum sind Sie zurückgekommen?«, fragte er heiser. Eleanor drehte sich zu ihm um. Ihre Augen waren müde, aber klar. »Weil ich dachte«, sagte sie. »Vielleicht hat sich der Besitzer geändert. Vielleicht sieht er heute genauer hin.« Ein Stich durchfuhr ihn. »Manchmal«, fügte sie hinzu, »braucht ein Mensch keine Entschuldigung. Nur das Gefühl, dass er endlich gesehen wird.« Richard stand da, verkleidet, entlarvt. Nicht von ihr, sondern von sich selbst. Am nächsten Morgen versammelte sich das Personal in der Lobby. Der Hausmeister war verschwunden.